Wald, Einsamkeit. Nebel umhüllt den Wald, der Wald und der Nebel. Widerspiegelt grad mis Leben. Viel grün und lebendig, aber irgendwie mysteriös. Waldeinsamkeit in dem Wald, gut oder bös? Aber wie kann ein Wald einsam sein, wenn er aus Bäumen besteht? Wie kann ein Mensch sich alleine fühlen, alleine in dieser Gesellschaft? Wie kann ich mich verloren fühlen in einem Wald, wo alles lebt? Wo Nebel sich bewegt und Schnee an den Blättern klebt? Wie kann ich mich abgeschnitten fühlen mit dem Handy in der Tasche? Wie kann der Wald mein beschmutzte Hemli waschen? Ich fühle mich sicher in dieser Einsamkeit, in dieser Einsamkeit, wo der Wald in sich innen trägt. In dem Wald suche ich mich und die Antwort auf das Ganze, verloren dort, wo im Wind Blätter tanzen. Der Wald gibt mir Kraft, obwohl es Kraft braucht, ihn zu bestreiten. Niemand hört den inneren Kampf, ich mit mir am Streiten. Stille und nur die Musik von den Bäumen, wo Geschichten singen aus anderen Zeiten, aus anderen Welten und trotzdem immer an meiner Seite. Alleine sein in dieser Waldeinsamkeit bedeutet für mich schöne Freiheit. Verloren, aber trotzdem in Sicherheit. Finde mich und finde so Sicherheit. In dem Wald ist man doch eh nie allein, denn der Wald und ich sind schon zwei.